fast zu spät. Aber nur fast. Buben. Ah, jo. Oh, jawohl. Jawohl. So muss das. Es wird erstmal die Lauge verdünnt, um den Schaum wieder zurück in die Lauge zu befördern. Danach versucht sie es nochmal. Wenn es dann nicht klappt, dann macht sie einen zusätzlichen Spülgang wegen Schaum. Ach ja. Es wird gepumpt. Schon clever gemacht.
das klappt jetzt.